Kommunikation zwischen den Einheiten unterbrechen, indem Sie die Satellitenschüssel zerstören, die die Söldner dort aufgebaut haben. Wenn da erst einmal das Chaos ausgebrochen ist, fliehen Sie. Und danach suchen wir Val. Ja, wir sollen irgendwelche Sachen ausschalten. Begeben Sie sich auf den Berg der Festungsruine. Ja. Ich glaub, wir steigen lieber mal ab. Denn da vorne gibt's wieder Ärger. Vermute ich einfach mal. Und es ist schon ewig her, wo ich zuletzt Far Cry gezockt hab. Da seh ich schon den ersten. So, wir bleiben da unbemerkt. War da nicht was? Oh oh. Was ist denn hier los? Wow, das sind aber ein paar gefährliche Brüder, die werfen sofort Granaten. So, ein Fisch und Angeln und Medikit. Muni. Bleib wachsam. Und ein Haifisch. Bleib wachsam. Warum denn? Schleicht da einer umeinander? Hilfe! Beschäftigt ihn so lang! Hey! Ich glaub, das war nicht so eine gute Idee. Außer wir können den Schützen aber schießen. Und der ist jetzt weggert. So wie man sieht, bluten die Leichen aus dem Wasser aus. Da sieht man's auch ganz gut. Das war nämlich bei der normalen, in der deutschen Version ist es nicht drin. Das macht aber der Uncut-Modus-Patch möglich. Ach, da oben ist die Festung. Hast du gehört? Oh, da haben wir noch einige Gegner. Ja, Muni haben wir vielleicht nur. Was war das jetzt? Irgendwas hat er angezeigt. Naja, egal. So, irgendwo vor uns muss einer sein. Sie sollten auf dem Hügel eine alte Befestigungsanlage aus dem Zweiten Weltkrieg sehen können. Gehen Sie hoch und zerstören Sie die Kommunikationseinrichtung. Hey, wer ist da? Ja. Jetzt haben sie uns bestimmt gehört, oder? Nein, nicht ganz. Einer. Wo is er denn? So, den hammer geplättet. Was heißt yeah? Jetzt kemmen da einige daher. Wir bleiben am besten in Deckung. Au! So, den hammer erledigt. Ich hoff, es schleicht uns keiner da in den Rücken. Okay. Verstanden. Und sie kemmen näher. Ja, Sir. Hat nix gebracht. Nochmal. Kein Problem. Ja, Mann. Kein Problem. Oh, den hammer erledigt. Ja, Mann. Zwei seh ich noch. Einer noch. Und wir sind fast im Arsch. Vielleicht machen wir da ein bissel einen Tiefgang. Aber er sieht uns. Jetzt nimmer. War natürlich unter Wasser ganz schlecht, weil wir da nicht schießen können. Ich hoff, es gibt da mal irgendwelche Medikits. Da müsst irgendwo noch einer sei. Aber ich seh ihn nicht. Vielleicht ist er in dem Haus drin, nicht? Da ist ein MG. Da ist er. Da war er. So, ich hoff, es gibt da drin Heilungsmöglichkeiten und die gibt's auch. Und der Sniper. Die Taste Waffe ablegen. Wie können wir denn ablegen? Was legen wir denn ab? Ja, lautlose Waffen. Ach, die legen wir ab, oder? Die brauchen wir eigentlich eh nicht. Ich glaub, es war auf J. Genau, jetzt haben wir einen Sniper. Jawohl, da haben wir einen guten Zoom. So, jetzt werden wir zum nächsten Speicherpunkt rennen. Und dann werde ich eine kleine Pause machen. Damit ich ein paar Folgen zusammenschneiden kann. So, da müsst irgendwo da einer sein, genau. Ja, dann machen wir Pause, dann geht's genau an der Stelle weiter und dann stürmen wir die Festung um.